immer verschwiegen, damit du dir keine Sorgen machen musst, ja? Pass auf, als ich damals im Kinderheim abgeholt habe, ja, da haben die mir ein paar Unterlagen von dir mitgegeben. Und da steht in einem psychologischen Gutachten drin, dass du an einer ganz seltenen Form von Matroschka-Autismus leidest. Du bist übrigens schon wieder vorbeigefahren. Matroschka-Autismus? Ja, Matroschka-Autismus. Was soll denn das sein? Es ist ein Genie, ja, gefangen in den Körper eines Dummen. Okay? Und der ist gefangen im Körper eines noch Dümmeren, ja? Und der ist wiederum gefangen im Körper eines völlig Verblödeten. Genau so ist es.